Jetzt kann man das nicht groß machen. Doch, man kann es groß machen. So, Ladies and Gentlemen, herzlich willkommen hier bei Johnny and Friends Gaming. 18 Minuten bloß noch. Jetzt muss ich nochmal schauen. Ja, läuft alles. So, Ladies and Gentlemen, ja, dann lassen wir es mal laufen. 80 oder 44. Was war jetzt die Lösung? 28. So, es geht weiter. Das war ja der Tisch von der guten Fee, als die gute Fee reingekommen ist. Also, eine neue Ressource bekommen wir, haben wir schon gesehen. Where in Dreamlight Valley can you catch a ride to Eternity Isle? Was heißt denn a catch a ride to Eternity Isle? Keine Ahnung. Ich verstehe die Frage leider nicht. Stardust Port. Was ist denn Stardust Port? Ja, wir kriegen halt eine neue Ressource. Ich habe es mir vorige Woche noch gedacht, wo ich mir gedacht habe, Mensch, was wird mit dem Nebel passieren? Wird es einfach so alles einfach unwichtig werden, interessiert es keinen mehr. Ja, und so ist es. Das ist so typisch Gameloft, dass mit diesen Ressourcen, das was da ist, nicht mehr weitergearbeitet wird. Das ist dann alles vergessen, für immer. Das wird einfach nicht mehr benötigt und das ist sehr schade. Die kleinen Eulen, die man da einsammelt, das ist wunderbar. Alles schaut sehr knuffig aus, aber Nebel ist jetzt vorbei. Das ist 28 stand da, okay. Guck doch mal, das sind ganz, das ist, aha, Das ist aber eine andere Treppe, oder? Da fehlt ja das Dach, oder diese Seitendinger. Besides Goofy, which other villages run stands where you can purchase items? Naja, du kannst bei Christoph kannst du noch was kaufen. Bei Gaston, richtig. Den habe ich total vergessen. Und bei Tiana. Gaston brauchst du eigentlich nicht. Nils, ich freue mich auf den Mittwoch. Morgen ist Mittwoch. Ab 13 Uhr. Ab 13 Uhr, Ladies and Gentlemen. 16 Minuten, da bin ich gespannt. Ist der Ton okay? Morgen ist Mittwoch. Falls ich morgen krank bin, dann wird es einen Tag verschoben. Donnerstag und Freitag. Und Mulan, richtig, das siehst du mal, das haben sie nicht reingeschrieben. Mulan verkauft ja Tee. Which item can be found in the welcome package of received from Merlin upon first arrive in the village? Das weiß ich doch nicht mehr. Um Gottes Willen. Ich kann mich ja nicht mehr erinnern, was ich vor 4 Wochen gespielt habe. Astardi, Jar, Apples, Chocolate Chip Cookies. Ehrlich? Ich habe einen Stuhl, Äpfel und Schokoladechips bekommen. Ich habe meinen PC auf Englisch umgestellt. Ich habe meinen auf Altgriechisch umgestellt. Nein, Spaß. So. Das haben sie aber schön gemacht. Wie machen die das, dass man... Schau mal, die fahren ja ganz langsam nach oben, aber der Rauch geht, glaube ich, normal, ne? Also wie haben sie das gemacht? Außerdem ist dieses Valley ein bisschen anders. Also ihr seht ja hier, diese Seitenteile von der Treppe ist anders. Dimitri, was ist... Warum? Fragezeichen. What are the 3 types of critters you can find while exploring Eternity Isle? Welche Arten von Tierchen? Kapibaras, Affen und Kobras. Yeah, ich habe mein PC wirklich auf Englisch umgestellt. Ja, das würde ich nicht machen. Das würde ich nicht machen, wenn mal was ist. Aber gut. So, Ladies and Gentlemen, 13 Minuten noch. Dann werden wir mal erfahren, was wird hier Neues passieren. Ich bin sehr gespannt. Sehr schön, ne? Ja. Links der Sprungbrunnen, rechts Zitronenbäume.
Ich habe meinen PC wirklich auf Altgriechisch umgestellt. Okay, Todd, das war prima. Altgriechisch. Ich würde auch gern die alten Sprachen können. Latein, Griechisch, Aramäisch, das wären schon tolle Sprachen. Ägyptisch, ja. Ich kann gut Englisch. Ich kann gar nichts. Richtig. Provided you time it just right, which 5 fish show of the festive side in the valley? Das weiß ich nicht. Das ist auch vollkommen egal. Anglerfisch, Bass, Fugus, Salmon und Squid. Was heißt denn, was ist denn festive side? Die Antwort kommt so schnell. Ich komme in 10 Minuten wieder. Ja, ich laufe nicht weg. Bam, bam, bam. Das haben sie aber schön gemacht. Komm, ich mache mal ein paar Bilder für die... Ich mache wahrscheinlich einen Blogbeitrag, aber ich mache nicht viel. Wenn oben die Uhrzeit nicht drin... Nee, du kannst alles gut. Nein, ich kann gar nichts. Shelter. Du siehst ja, dass er nichts kann. Das ist der Abfalleimer von Wally. Das ist der Sprungbrunnen. Das ist hier das Gebäude von der guten Fee. Where can you find a mysterious metallic root vegetable in the valley? Metallisch rotes Gemüse? Naja, die Karotten halt, aber die ist doch nicht metallic. Scrooge McDuck's Vault. Was ist denn Vault? Where can you find a mysterious metallic root vegetable in the valley? Was ist Vault? Weiß es jemand? Elf Minuten bloß noch. Das ist aber die Friedel... Ja, schön, ne? Komplett hier verändert. Ich bin mal gespannt, was jetzt, wie weit die in die nächsten 11 Minuten gehen, ob die ins Schloss reingehen oder nicht. Das haben sie endlich mal, hat sich mal jemand Gedanken gemacht und hat das richtig spannend gemacht. Sodass die Leute schon wissen, aha, in 10 Minuten geht's los. Das habe ich nämlich auf diese Art noch nicht erlebt. Sehr schön gemacht. Ich freue mich sehr. Wie bitte? Who can be found guarding the Royal Hourglass on Eternity Isle? Who can be found guarding? Das war Eve. Die Anfang kommt zu schnell. Ich muss das ja erstmal übersetzen. Hi Neptun. Wie geht's? Ja, es geht mir gut. Wie geht's denn dir? Du bist Neptun, der König der Meere? Ui. Hallo, lieber, der König, nein, nicht der König, der Gott der Meere. Oha, grüß Gott. Mir geht's gut. Na, das ist doch schön, da freuen wir uns sehr. Das gefällt mir, dass dir gut geht. Volt ist Volt. Na, was die fragen immer. Alter, geht es langsam. Was haben wir denn hier? Wird es so ein Abfalleimer von, ja, Gott des Meeres und der Stürme? Der Stürme, ja. Aber, Volt, what are the 3 types of tea offered on Mulans Tea Stall? Keine Ahnung. Chrysanthementee. Das ist das Einzige, was ich weiß. Chrysanthementee. Chrysanthemen? Ja, so ein Blumentee, ne? Chrysanthementee, Jasmintee und Oolong-Tee. Leider kein Geld für die Tees. Chrysanthementee würde ich gerne mal trinken. Neptun ist ja der römische Name. Wie heißt denn der griechische Name von Neptun? Weiß das jemand? Hier haben wir eine Werkbank. Das ist aber schön gemacht. Ja, aber hier, guck mal. Das ist das, als Stitch reingekommen ist. Ich weiß es. Sag mal. Ich müsste nachschauen. Neptun. Poseidon war das, genau. Poseidon, richtig. Poseidon. Jetzt müsste man noch gucken, wie es im Assyrischen und im Babylonischen ist. Da gibt es auch einen Gott. Das ist der Fischgott. Weiß ich nicht, müsste ich nachschauen. Ist der Ton in Ordnung?
Just like Dreamlight is used to unlock biomes in the valley. What do you spend to unlock biomes in Eternity Isle? Na, Dreamlight muss man dafür bezahlen. Man muss dafür Dreamlight bezahlen. Nebel? Oh ja, auf Eternity Isle ist es Nebel. Richtig. Die Antwort kommt zu schnell. Richtig, auf Eternity Isle ist es Nebel. Das heißt, Nebel sammeln ist dann auch out, weil jetzt kommt ja eine neue Ressource rein, diese kleinen Vögelchen. Da bin ich aber wirklich gespannt. Das sind keine Eulen, oder? Poseidon. Oh, noch 7 Minuten. Ui. Ja, die kleinen Vögel kommen da rein, diese Eulen. Und die muss man dann fangen. Das ist eine neue Ressource. Und dann, hoffentlich müssen wir sie nicht essen. Na, bam. Schön haben sie das gemacht. Da ist ein Fahrrad, da ist ein kleiner Wagen. What is the secret ingredient in the Frozen Realms Stone Soup? Gefrorene... Das weiß ich nicht. Gibt es ein Secret in 3 Pieces of Craggy Rock? Keine Ahnung. Hab gehört, es kommt ein Feenbiom. Naja, Feen, klar. Maleficent ist doch eine Fee. Maleficent ist offiziell eine Fee, aber sie ist natürlich keine Fee. Du brauchst sie dir ja nur anschauen. Also, es ist ein Dämon. Es ist ein gefallener Engel. Aber wird halt über Disney verkauft als Fee. Das heißt, wir kriegen ein Feen-Biom. Wir kriegen das Biom von wie heißt der Gott da? Hades. Das ist ja der Gott des Todes und des Todes, ja. Und dann kriegen wir ja noch das Bell-Biom. Das haben wir ja schon gesehen. Das Bell-Biom haben wir ja schon Teile gesehen. Bell, also ein Biom mit The Beauty and the Beast. Which villager has a particular taste for coconut cake and coffee? The Stitch! Stitch! Kokosnuss? Yeah! Gott der Unterwelt. Alter, in 5 Minuten geht's los. Dann kriegen wir die Roadmap. Und dann kriegen wir also noch das 3. Biom, ist dann das Biom von Belle, The Beauty and the Beast. Und wir werden wahrscheinlich auch so die Gerüchteküche ein Premium-Bundle bekommen für Prinz Adam, also für ja, klar, das war ja das Fenster, was gezeigt worden ist. Also das Beast bekommt dann einen eigenen oh mein Gott, wieder $100.000 verdient. Wow, das ist doch schön. Ja, das Biest bekommt dann eine menschliche Form. 3.000 oder 4.000? 3.750 Mondsteine. How many raspberry bushes can we found in Valley? Raspberry, 5 oder 7? Ich sag mal 5. 5. 6. Ah, ja. Na, mach das nicht. Das Biest ist psychisch so kaputt und so bestraft worden. Wenn du den in der alten Form lässt, dann quält er sich nur und so wird er ja erlöst. Was hast du? Ja, ich verdiene jede Stunde meine 100.000. Da kriege ich dann immer hier von Warren Buffett hier ein kurzes E-Mail, dass es mir wieder gut geschrieben hat und dann sage ich Dankeschön. Und ja, das wird dann gleich in Spenden weitergegeben. Kriegst du das nicht, Todd? $100.000? Schau mal, die Pflanze kostet 1.400, glaube ich. Meinst du, wir schaffen es in 3 Minuten noch bis zum Brunnen? How many dining tables can be found in Tiana's Palace? 1, 2, 4. 4 oder 5? 4. Was? Was? How many dining tables?
14 Tische kann man doch in Tianas Palast nicht finden. Was? Ach, die meinen auch die Tische, die da umstehen. Ach so. Echtes Geld. Todd, das war ein Witz. Ich habe nicht mal Geld zum Fressen kaufen. Ich wollte meine letzten 3 Euro ausgeben. Wenn morgen das Geld nicht auf dem Konto ist, dann gibt es nur Nudeln. Wir haben nicht einmal mehr Sauce. Darum habe ich ja das Paprikapulver genommen und habe sofort Durchfall bekommen. Nudeln, ja, bekomme ich $300. Selbstverständlich. Wenn ich $100.000 kriege am Tag, kriegst du deine $300. In which region of Eternity Isle can you mine Evergems? Keine Ahnung, weiß ich nicht. Ketchup habe ich weggetan. Weißt du was? Siehst du, wer war das? Ich habe heute das Ketchup weggeschmissen. Das war kaputt. Deswegen habe ich heute so Durchfall gehabt. Jetzt haben wir es. Siehst du es? Das war das Ketchup. Oder ich habe heute noch die Tomatensauce gegessen. Also dann wissen wir es jetzt. Dachte 5. Was meinst du mit 5? So, jetzt bin ich gespannt. Jetzt wird spannend. Ich muss mir mal einen Zettel her tun. Muss ich mal aufschreiben. Wo sind denn die 10 Zuschauer? 10 Zuschauer? Die kommen gleich. Ja, nächstes Jahr haben wir mehr. Wie viele Zuschauer haben wir denn? Ich will das gar nicht wissen. Hi Sarah! Wie geht's dir, Sarah? Sarah habe ich auch. How many pieces of iron are needed to craft one iron ingot? Keine Ahnung. 6 oder 8. Jetzt sind es dann 4. Achtung. Achtung. 5. Voll daneben, voll daneben. 5 Tische. Ja, es sind 5 Tische, aber ich habe nur die Tische gezählt, wo auch sich die Bewohner hinsetzen können. Aber die zählen auch die Tische mit, die auf der Seite sind und abgesperrt sind. Mir geht's gut. Gleich sind wir am Brunnen. Also war es der Brunnen. Merkt ihr was? Die haben ein eigenes Livestream Overlay. Weil normalerweise ist das dieses widerliche YouTube-Overlay, wo dann so ewig laut ist. Und die haben ein eigenes Overlay. Jetzt pass mal auf, mal schauen, ob es recht laut wird. Ich bin so gespannt. Also eine neue Ressource kriegen wir. Gleich sind wir am Brunnen. Also ich habe gedacht, wir gehen noch ins Schloss rein. Ich bin gespannt, jetzt geht's los. Schauen. Oha. Peggy 3. Ja, Sally kommt rein. Neue Ressource. Der Baum. Hades. Oh mein Gott. Oh mein Gott, die Pilze sind schön. Ich will den kleinen Drachen haben. Hey Valley Villagers, welcome to the Disney Dreamlight Valley 2024 Showcase stream. I'm Rachel. And I'm Ryan. And we're both so excited to give Die you sind wieder so unvorstellbar peinlich angezogen. So, what do we have in store for you today? We're thrilled to introduce some of the amazing folks on the team, reflect on this incredible past year of free updates, and the Disney Dreamlight Valley, our Rift in Time expansion pass. We'll also look ahead at some of the exciting developments on the horizon. And make sure to tune in for the full stream as well. It'll be bursting with surprise reveals and exclusive teasers that you won't want to miss. Alter, der kommt mit einem Unterhemd daher. Das ist ja unvorstellbar. Den würde ich rausschmeißen. And thank you for joining us today and living magically with us and alongside some of your favorite Disney and Pixar characters. Let's dive into how you've shaped this journey with the inclusion of community-driven features, some arriving a lot sooner than you might expect. Das ist At this Stitch. point, there isn't a corner of my own valley that isn't inspired in part by our fans' designs. But what I love is seeing their reactions to each update, exploring and relating to the stories that each new character brings. And just like last year, we've brought along some clips that show off our past year of updates, just as we see it through the community's eyes.
Thank you for Trick or Treating with us. Alte Jack Skellington, willkommen! Okay, hat's geklappt, wunderbar. Well, you see, I'm the president of the Oogie Boogie Fan Club. What? Oh ja, das war schön. Das war schön. I love it. Look how cute she looks. Daisy. Look at her. Realm Saving. Ja, das war cool. Das war Mulan. That I have to break them with hands. Ja, Kuchen. Oh my god. Oh, We're gonna make. Oh my gosh. Ja, ja, oh my gosh. oh, this is so cool. Ja, das war toll. Oh my gosh. We're like changing it from the past to the present. Oh my god. Oh my God. Hi, Oswald. Oswald! Look at us flying! Das war tolle Szene aus dem einen Quest. Das war toll. Before we get any further, I think we have a code 2319. A code 23. Oh. Das That's ist the die first Socke von redemption code we Stitch. have to share with everyone watching the stream. Add some celebratory style to your avatar by redeeming the code on screen for a pair of Dreamlight thigh-high socks and Dreamlight crew socks to wear in-game. Oh, es gibt Use these steps to Socken. redeem the Kostenlose code and ensure to tune Socken. into the full stream for additional code reveals. Since this time last year, we've introduced 2 new realms, 13 new characters, Oh, ja. and dozens of exciting Iris furniture and Pumba. items across 6 free updates and the Disney Dreamlight Valley. Oh mein Gott, war das Expansion toller Pass. Quest. As always, if you have a suggestion or feedback for the game, don't hesitate to let us know on one of our social media accounts or by joining our official Discord server. Up next, we've got another community manager, Courtney, and our game manager, Guillaume, to give you all the deets on our upcoming free update and maybe some of those Disney deep Dreamlight promotional Valley quality Socks of life improvements that 2024. you can expect coming to your valleys very soon. Thanks for joining me today to take a deep dive into the next free content update coming to the Valley. Hello! Thanks for having us. So last year around this time, we revealed Jack Skellington and the Pumpkin King Returns Oh update. ja, As you likely Jack guessed from our Skellington. last roadmap, Sally from Disney Tim Burton's The Nightmare Before Christmas Jetzt sehen wir das will erste join Mal us, Sally. bringing her signature patchwork style to the Valley as part of the So Delightful update. After hunting for dolls and experimenting on night shards with Jack, what can we expect from Sally's adventures in the Valley? Well, having lost her way outside the Valley, players will team up with Jack to make sense of Sally's creepy crawly messengers as they craft a plan to Whoa. reunite with her. Then as Sally gets comfortable in the Valley, you'll help her set up a macabre date night, embrace the art of quilting, and puzzle out her latest premonition, among other things. So as far as Sally's friendship rewards go, what can players expect? Well, inspired by our sense of style, you can expect tons of patterns across clothing items and furniture. From strip Ja, socks gibt's halt wieder to a so. bed featuring Sally's iconic patchwork aesthetic, this reward just screams Sally. Now, it wouldn't be a Disney Dreamlight Valley update without a new star path. What can we expect from the theme this time around? Well, this winter we'll be embracing the ethereal sides of the season. You'll get to step into your own Oha, personal fairy tale das with ist eine isometric schöne, furniture and bring a sense of whimsy wie to heißt dream das? submissions with a Schönes Wanda-produced Cover. Es gibt einen snowflakes. neuen. Well, there's never been a better time to join the Valley, especially now, as I know the team's been cooking up something particularly special with this update. Isn't that right, Guillaume? That's right. Das As ist part ein of the Franzos, So ha? Delightful update, we're introducing a feature called Floating Islands. These act as additional spaces parallel to the valley, where players can decorate and let their creativity run free. So you could almost think of these as extensions of the current biomes? Exactly. Each biome in the valley will have a floating island counterpart, retaining the same theme and ambience, but it will start as a clean slate. We plan to Okay, roll this also out kriegen wir over doch time, so eine and we'll Art kick things off with 4 Skin. floating islands in the So Delightful update. Like biomes in the valley, they will be purchasable with Dreamlight. And even better, each floating island will have objects limit independent from those in the valley, making them perfect for exploring your creativity and Wally. seeing how far you can go with your decorating skills. We've also seen how driven our community is to connect, so it's equally important to us to ensure that this creativity could be shared. So yes, you will be able to travel to floating islands during valley visits.
How big are these spaces? From a scale perspective, our intention is for each of these floating islands to feel comparable in size to their valley counterparts, once you've taken out immovable features. Ultimately, Sehr schön. the goal is to offer ample space to create without them feeling overwhelming. Kann man dann bauen, bauen, To bauen. share about the exact size of the floating islands a little closer to launch. And any furniture, decorations, or houses you've collected, as well as villagers you've befriended, will be totally accessible on these islands, and you won't have to worry about tidying up. Instead, the focus will be on empowering you with the creativity-focused options you've come to love. We have one more piece of big news to share regarding a feature update. Oh, in addition to floating islands? Yes, we're improving upon how players can decorate in a huge way. Na, da bin ich Currently, gespannt. item rotation is locked to the 4 cardinal directions. We've been impressed with our community's creative drive. And it has Ja, das haben wir ja schon gesehen, to add okay. greater control when placing items by increasing to 16 points of rotation. 16 Punkte Rotation, sehr schön. You'll be able to more freely rotate buildings, landscaping items, resources like flowers, Kann man die Häuser even anders drop items like hindrehen? Ja, prepared wow. dishes. Our plan is to continue building upon this feature over time, including extending the support to fences and paths. When will players be able to get their hands on these features and the rest of the update? We are excited to share that the So Delightful update will be released free for all players on December 4th, So 2024. delightful. Speaking of release date, I feel like there was one more thing you wanted to unveil. Looking ahead to next year, we're excited to share the free content roadmap for the first half of 2025. In the first 3 updates of early Im next Sommer year, we're kommt excited erst to bring der some beloved Skull. characters to the valley. There are 2 Okay. who have been among the top in community requests, and it's safe to say I'm right there Aladdin. with them. And this is just a first look at what we have in store. With such a rich history of Disney and Pixar stories to draw from, there are so many exciting characters yet to come. I've been tiding myself over by hosting tea parties in the valley, so I can't wait until we can share what the team's got in the cards for that spring update. Alice in Wunderland. I'm excited to see what Secret Skull Secret Skull kommt erst im A Sommer. hot topic among the community, but most importantly, I can't wait to see what all of our players are most excited about. But with that, I really appreciate you both taking the time to chat today. Changing gears from free content updates, I think it's about time we visited a new land of mythical proportions. Mythical Proportions. Ah, das ist die neue City. To the Storybook Vale. Also doch Storybook Vale. Life Guck here mal, der kleine seems Vogel. to be happily ever after. But it wasn't always like this. Once upon a time, the Storybook Vale was a land made up of legendary stories, where myths and fairy tales sprang to life. Until one day, powerful villains Also kommt die tatsächlich rein, Wahnsinn. twisted it to their image. But their wicked nature didn't keep them friendly for long. Their hunger for power tore the veil apart. But all is not lost forever. Explore this magical world floating in the sky. Das ist Discover an schön. enchanted artifact. Capture Die kleine Kuschelis. life of their own. Und das ist ein... Oh, was ist Unravel das? mythic riddles and reveal their hidden secrets. Ah, daher haben sie die Rüstung. Friendships. We discover long lost fables Oha. and help old friends come back together again. Disney Dreamlight Valley. The Storybook Vale Part 1 launches. November 20. Ach du meine Güte. 20. November. Launching on November 20th, Part 1 of Disney Dreamlight Valley, the Storybook Vale, invites players to make use of their Stardust port once again to be whisked away to the Vale. Our second expansion pass gives players a whole new adventure, full of new friends, quests, biomes, and even more surprises. Joining us now to share more on the narrative and game design of Disney Dreamlight Valley, the Storybook Vale, are some familiar faces from our last showcase, Josh and Calixta. Welcome. Hello. Happy to be here. I'm sure everyone is buzzing with questions after seeing that amazing trailer. To kick things off, could you share some more insights into the direction behind creating another expansion pass? Of course. So expansion passes let us recapture the feeling that we gave players the first time they stepped into the valley, telling a whole new story with Wow. new villagers to meet, Das mysteries ist- to das ist unravel, schön. and biomes to make all your own. They're a great way for us to deliver just a huge amount of content to players. And many of our players have interacted with the first expansion pass, Disney Dreamlight Valley: A Rift in Time, which was explored in 3 acts. Should they be looking forward to a similar rollout with this new one? So for this expansion, we chose to do 2 parts with more content in each. We saw player feedback around the time to reach the conclusion of the story and get you far. Erst Hades. And with this new format, you'll get just as much content Okay. without a long of a wait.
but just like with our first Ist das expansion, Matilda? purchasing the Disney Wie Dreamlight heißt die mit den Valley roten Story Haaren? Book Veil expansion pass will get you both parts as they become available. More content, fewer cliffhangers? Count me in. Now it's time to spill the beans. What is the exciting story this time? Merida. Storybook Veil is Dankeschön. the place in your heart where all your most treasured stories live. Once it hung in the sky above Dreamlight Valley, but during the forgetting, 2 Disney villains stole the veil away. For a time, Maleficent from Disney's Sleeping Beauty and Hades from Disney's Hercules ruled peacefully together over its 3 unique biomes. Also the doch Biome, 3. Ever After, and Mythopia. But soon, a struggle for power between the Mistress of All Evil and the Lord of the Underworld tore the veil apart. As you can imagine, when you get those 2 egos together in a room, sparks literally fly. Das wird schön. Yes. Alter. And when the players arrive in the Veil, they'll find out that things aren't so happily ever after. Ink is spilling out of the very ground throughout the Veil. Oha, es gibt neue Nachtdornen, Splitter. Cool. Das ist Blut. And while she won't tell many stories in her pages, the discord between Hades and Maleficent has scattered them. So only you can put them back together as you explore the Veil and get a little help from new friends along the way. Speaking of new friends, we were all treated to a glimpse of some of the villagers who will hopefully join us on our adventures and later our valleys. I'm sure I'm not the only one curious as to what you can tell us about our new friends. Well, I'm happy to share that part 1 of the Storybook Veil will bring with it 3 villagers for you to unlock. In the bind, you'll find Merida from Disney and Das Pixar's ist toll. Brave. Merida is such a fun character, and she seemed like the perfect new friend for the player. This fearless princess will Sehr act as your schön. guide, helping you command your own fate and learn more about this new world. And in Ever After, you'll meet with Flynn Rider from Disney. Flynn. This swashbuckling rogue will Das help you ist der uncover Freund all the von fairy Rapunzel. tales. Flynn's personality is so exciting to play with. Just watch out when he puts on his smolder. For players who already befriended Rapunzel in Disney Dreamlight Valley A Rift in Time, look out for a special opportunity to reunite the two. Das wird nicht passieren. Das haben sie ja bei Eve und Wall ja nicht gemacht. Hades will help you to get to the bottom of the world of myths. In my opinion, Sehr Hades is gruselig. one of the funniest characters ever in a Disney movie, and he brings that same sense of humor to the game. So just watch out as he tries to make you his minion, because he's not exactly the greatest boss. And of course, all these villagers will come with their own unique houses that you can move to the base game or to a floating island, if that's where you think they work best and want them to live. Yeah, I'm pretty sure I'm gonna add Hades to my floating island full of villains. I'll absolutely be making a Tangled-themed floating island to house both Flynn and Rapunzel. But I noticed you didn't mention anything about Maleficent. While players might run into her in part 1, stay tuned for part 2 to solve all the mysteries of the Veil and welcome her to the Valley. And that's not all. You can expect one more mysterious figure to join forces with So, jetzt sehen wir das mal, wie das ausschaut. Wow. Aside from new friends helping us, is there anything else we can expect to aid us in piecing back together the Lore Keeper's stories? Yes, players will have their new royal net to aid them. Why a net? Well, the scatters pages from the Lore Keeper hasn't just scattered with the wind. They've come to life in the form of snippets, Oh which are Gott, ancient das ist ja that you have to schön. capture. The snippets mostly hang out around the Veil, but watch out for a few special rare ones that will show up back in their Dreamlight Valley. Can't believe how cute they are. They're gonna be tricky to catch. Other than looking adorable flying around the Veil, each snippet will come with their own unique way to be captured that the player will need to figure it out. And once you catch them, you can restore Disney and Pixar magic to the Lore Keeper's pages with a puzzle mini. Also doch. Each tale takes the form of a beautiful tapestry telling the story behind a Alles classic klar. Disney or Pixar film. And these tapestries can then serve as beautiful pieces of decor that players can use to furnish their in-game homes. Ach Gott, ist das schön. Can't wait to see the gallery spaces our players are going to design to showcase them. But speaking of designing, as I'm sure players are invested in where to place their home in-game, what can we look forward to when exploring the different biomes in the expansion? Well, after seeing the feedback from our last expansion, we've improved the flow of unlocking the areas within the biome and how a player progression in turn affect their exploration of this fantastical new world. One of our main goals in crafting the Veil was to allow for easier and more inspired decorating for our decor-driving players. We've also added more magic with the introduction of prominent landmarks inspired by Disney and Pixar stories. But of course, our team delights in creating secrets for players to discover too. Throughout your journey to the Veil, you will uncover trials, special quests inspired by fairy tales and myths. They've become Scrabble-like pages in a book, and Was only ist the player das? can set them right using their full breadth of real tools, old and new.
and I'm sure our community is up for the challenge. With all you've shared, it sounds like there's still many mysteries waiting for us in the Vale. Thank you so much for joining us, you two. Thank you. Thank you. Also die Biome sind ja richtig toll. To the stage to share more on the world and artistic design of the Storybook Vale. But first, use the code on screen to claim a Dreamlight Bow headband in-game. Bow. HB 2024. I'm joined by our director, Steven, and concept artist, Yanon, to dig into some of the inspiration behind the Storybook Vale. Hey there. Thanks for having us. Why don't we start with quite literally the biggest artistic endeavor of the expansion pass, the biomes. Earlier, we were introduced to the Bind, Mythopia, and Ever After. Mythopia? Where did the inspiration for these biomes come from? In many ways, the Biome was born out of our team's collective love of stories. There's something special and uniquely cozy about curling up with a good book. Also haben es jetzt schön gemacht. Sehr cozy. Wow. And similarly, Mythopia, as you may have guessed from the name, is inspired by Greco-Roman culture and ancient Griechisch, myths. When you römisch. explore this biome, you'll walk through rolling fields of Die golden Farben sind blue, schön. dotted with cypress trees, magenta florals, and ancient ruins. Die Steine sind neu. You also discover subtle clues that a certain god of the underworld has also been there. Finally, there's Ever After. We drew a ton of inspiration from Scottish and Scandinavian folklore. Olivenbäume. Die Pilze sind ja schön. Die leuchten in der I don't know Nacht. about you, but for me, one of the most exciting aspects of digging into new biomes is seeing just how they'll translate into clothing and furniture items. Could you share a sneak peek at what folks can expect? Of course, self-expression is one of the main pillars of our game, so we love the idea of taking inspiration from the new biomes into player customization. Maybe you want to build a cozy library where you can read for hours, or you want to dress up as a Greek god or goddess, or design a magical mushroom fairy Also forest. die Mushrooms, die Pilze sind sehr schön gelungen. Wow. We wanted to take our commitment to aesthetic cohesion even further in the Storybook Vale. Not only will you find Scrooge McDuck's store and share me within this new world, but you'll also find their facades have been overhauled to better fit in with their biome surroundings. You'll also want to keep an eye out for some new additions to Scrooge McDuck's store that will be available to owners of this new expansion pass. Knowing just how much care you've put into the smaller details of the environment, I'd love to know if there's any landmarks that stood out to you. Yes, well, speaking of those smaller details, we loved playing with scale in Ever After. In particular, there's a waterfall feature that's inspired by the Mad Hatter's The Tea Mad Party Hatter's from Tea Disney's Party Alice in von Wonderland. Alice in I Wunderland. feel like this perfectly captures the whimsy of that biome. The giant Hades statues in Mythopia is another imposing sight in game. Between geil. that and the design Richtig of gut Mount gelungen. Olympus, which features flames that mirror Hades himself, I feel like these players will have a blast picking out the details we worked in. What about snippets? Where did that idea come from? The snippets are literal pieces of escaped stories torn from a book. When we were imagining how they may have escaped, we realized we wanted snippets to have their own personalities. So the idea of origami animals or little paper creatures like a cute and fluttery bird or a silly little frog was created. Die Frösche. Speaking of cute little animals, are you able to share anything about the new animal companions coming this expansion? Natürlich, As there will be natürlich. 3 biomes arriving in the expansion pass, we'll be adding a unique critter to each, all with their own color variants and puzzling catching Also mechanics. das ist die The Eule. first of these soon-to-be animal companions for the players to find will be the owls in the Bind. And as a nod to Maleficent's rule of the land, players can find mini dragons in Ever After. And if that's not exciting enough, players can Gott, also sind die find niedlich. mini Oh wind mein Gott, horses nee, in das ist ja so Mythopia, gemein, die drawing sind ja so inspiration schön. from Disney's Fantasia. That's incredible. Das machen sie I know extra. I'll be counting down the days until I can adventure with a mini dragon at my side. To wrap things up, however, any last details on new collectibles and resources? As you've seen, the Storybook Vale's biomes are remarkable in their own ways, and the resources you can find in each are unique as well. Neue One of Blumen? my favorite new additions Das is war koi Blumenkohl. that we found in the bind along with Schöne Fische. and delicious sea Ui. grapes. How about you, Steven? Seagrass. Any favorites? I'm a big fan of the landscaping. Mythopia brings poppies, buried lightning strikes, and Bougainvillea. Alter, haben die sich And Ever After weiterentwickelt. is filled with bioluminescent Alter. moss and giant flora. There's also plenty of edible plants as well, ranged from green beans to porcini. Es gibt Bohnen. Fantastical ones like ambrosia. Well, I can't wait to see how our players react to them. With new resources, can we also expect to be cooking up new delectable dishes? Definitely. We have dozens of new recipes arriving with the Ich will expansion das pass, Gelbe. utilizing ingredients from both the Valley and the Vale. Once again, thank you both so much for joining us today. Also to das dig haben into sie all the amazing richtig art gut in Disney gemacht. Dreamlight Valley and Toll. Storybook Vale. Alter. Thanks for having us. Now, let's take a look at how you can get your hands on the expansion pass. For those of you who've been following along on this magical journey and already own the base game, there are 2 ways to dive into the Storybook Vale expansion pass.
Like a rift in time before it, the expansion pass will include a bundle of moonstones with your purchase. If you'd like to add a little extra magic, look no further than the Magical Edition, which offers even more moonstones, a collection of library and chic cosmetic items, and a truly adorable baby Pegasus Okay, das ist animal Bonus, companion. okay. If you're new or know a friend who would love to get into Disney Dreamlight Valley, these are great starting points. Between the Disney Dreamlight Valley base game, the Storybook Veil bundle, and the Enchanted Edition, you'll be able to choose what's right for you. And of course, we can't forget about those of you who take the time to dive into updates as soon as they arrive. We're excited to offer a special early adopter bonus for expansion pass owners. As we add new ways to begin or expand upon your Disney Dreamlight Valley experience, we'll soon say goodbye to the Gold Edition, which comes bundled with the base game. Okay, das ist die Gold expansion pass, a Edition. rift in time, and an assortment of cosmetic items. This edition will officially leave stores on November 20th at 5 a.m. Eastern Time. We are 20. kicking off our deepest sale of the Gold Edition to date, so catch up on our first 40% expansion, also günstiger. on sale, while Boah. you wait for the Storybook Veil. And there you have it. From a new expansion pass exploring myth and the stories that connect us, to floating Boah, islands. schaut ja gruselig aus. Hades schaut ja gruselig aus. In the valley, we're so glad you were able to join us for all the excitement of today's showcase. Sally! Remember to redeem the 2 codes we shared throughout this showcase, and the third and final one, right here, for unique Dreamlight-themed items in-game. And stay tuned to our social channels over the coming weeks for even more details on these exciting new releases. Disney The Dreamlight Storybook Valley, the Veil. Storybook Veil expansion pass launches on November 20th, and the So Delightful update arrives on December 4th. Dezember See you in 4. the valley. Oh, wow. Das war toll. Also das muss man Ihnen sagen, ne? Also die Valleys schauen cool aus. Das war's schon. 23 Minuten. Thank you for watching. Das war's. Unglaublich viel Neues. Richtig, richtig gut. Keeper of Law Outfit. Toll, toll. Ich freue mich sehr. Es kommt also tatsächlich Merida rein. Ah, ich bin wirklich, wirklich überrascht. Also ich bin sehr interessiert. Und die normale immer noch 40. Ja, mit dem Geld müssen wir mal gucken. Auf Steam kostet die Gold Edition nur 41 Euro. Ja, man muss aber gucken, ob man die dann braucht. Weil das ist ja, glaube ich, ich muss mal gucken, was in der Gold Edition drin ist. Das ist ja nur dann interessant. Warte mal. Gehen wir nochmal rein. For those of you who've been following along on this magical journey and already own the base game, there are 2 ways to dive into the Storybook Veil expansion pass. Like a rift in time before it, the expansion pass. A Rift in Time. Das ist das Basisspiel. Das ist die Erweiterung des Storybook Veil. The Storybook Veil Magical Edition. Du hast halt hier ja. Da hast du 5000 Mondsteine, da hast du 10.000 Mondsteine. Okay. Ich hätte ehrlich gedacht, dass zuerst Maleficent reinkommt. Aber Merida. The Storybook Veil ist die Magical Edition. Da bekommst du die Erweiterung Storybook Veil. Du brauchst aber A Rift in Time. Und dann kriegst du, wenn du also das Basisset und die A Rift in Time hast, dann kannst du dir das Storybook kaufen und bekommst halt dann dieses Haus dazu, dann diese Kleidung, 10.000 Mondsteine und das ist natürlich gemein, hier dieses kleine Baby Pegasus Companion Haus, der hat sogar ein eigenes kleines Häuschen und ja, leider steht kein Preis drauf. Wow, mir läuft eiskalt den Rücken runter. Das ist toll. Also ich muss ehrlich sagen, ich bin extrem begeistert, vor allem weil Merida ist überhaupt nicht vorgesehen gewesen. Und der Freund von Rapunzel, das hat mich damals gewundert, dass er nicht mit reingekommen ist. Ja, der kommt jetzt mit rein. Und das hier, das ist auch eben hier so eine Ressource, das haben sie sehr schön gemacht, haben sie ein bisschen anders gemacht wie beim Nebel damals und haben sie jetzt besser gelöst. Eins muss man sagen, die können sich von
DLC zu DLC steigern. Das muss man tatsächlich sagen. Also die werden immer besser. If you're new or know a friend who would love to get into Disney Dreamlight Valley, these are great starting point. Genau. Entweder du kaufst dann nur das Basisspiel oder du kaufst das Storybook Vale Bundle. Dann hast du sozusagen das ist ja merkwürdig. Dann hast du das Grundspiel und Storybook Vale, aber nicht die Extension A Rift in Time. Das kann man auch spielen. Wie soll das gehen? Oder du kaufst dir die Enchanted Edition, Base Game, A Rift in Time und das Storybook. Dann hast du alle drei. Die Codes, Dankeschön. Da ist er gut drin. Da hast du dann alles. Also für die, die gar nichts haben, die würde ich auf jeden Fall empfehlen, die Enchanted Edition zu kaufen. Ich weiß aber nicht, was die kostet. Denn 40 plus 30 sind 70, plus 30 sind 100. Dann müsste die Enchanted Edition ja 100 Euro kosten oder Dollar. Das ist viel Geld. Das sind die 30, das sind die 40 Dollar. 70 Dollar. Also würde sich ja, die Enchanted Edition würde sich lohnen. Between the Disney Dreamlight Valley base game, the Storybook Vale Bundle, and the... Aber das Storybook Vale Bundle verstehe ich nicht ganz. Da fehlt ja dann A Rift in Time. Aber macht das denn Sinn, A Rift in Time nicht zu spielen? Da fehlt dir ja dann der ganze Content hier mit Gaston, mit Eve und Rapunzel. Und dann hättest du, wenn du das Storybook Vale Bundle hast, dann hast du nur den Freund, ich weiß leider nicht, wer der Freund heißt, dann hast du zwar den Freund von Rapunzel, aber dir fehlt Rapunzel. Und hier würde dir dann Eve fehlen. Also das Storybook Vale, also nur Base Game und das Storybook Vale, das ist etwas, was ich nicht verstehe. You'll be able to choose what's right for you. And of course, we can't forget about those of you. Was war das jetzt? Musst du nochmal gucken hier. Enchanted Edition. You'll be able to choose what's right for Base Game, genau, das ist das allererste Spiel. Der Expansionspass 1 ist A Rift in Time. Das Expansionspass 2, das Storybook Vale. Und dann haben wir den Bonus-Content. Hier würde mir eigentlich nur das Baby Pegasus, das würde mich echt interessieren. 18.000 Mondsteine. Oh, 18.000 Mondsteine. Das ist aber dann wenig, okay. Es langt. Naja, weiß ich, müssen wir schauen, was man früher... Man hat ja hier Mondsteine-Bonus bekommen, hier einen Bonus und hier müsste man dann auch einen Bonus kriegen, okay. for you. And of course, we can't forget about those of you who take the time to dive into updates as soon as they arrive. We're excited to offer a special early adopter bonus for Expansion Pass owners. Expansion Early Adapter Bonus. Play Disney Dreamlight Valley, the Storybook Vale and redeem via Mailbox by November den 30. Okay. Play Disney Dreamlight Valley, the Storybook Vale? Also wenn du das bis zum 30. November gekauft hast, dann bekommst du diese Ingame-Sachen kostenlos. Wieso haben wir bei Rift in Time 15.000 bekommen? Ne, als Bonus halt. Du hast Bonus bekommen, A Rift in Time als Ingame-Währung. Ich bin mir nicht sicher, was wir, haben wir da 15.000 bekommen? Wenn wir da 15.000 bekommen haben, dann bekommst du, wenn du ganz neu anfängst und kaufst dir alles komplett, Base Game und die 2 Expansionssets. Wieso haben, nee, ich meine, dass wir in, ja, aber es ist doch so, du müsstest die Mondsteine bekommen vom Expansionsset A Rift in Time, das waren ja schon 15.000. Und wenn du dir jetzt das neue Expansionsset kaufst, dann müsstest du ja noch einmal 15.000 kriegen. Das heißt, du kriegst 30.000 normalerweise, kriegst aber jetzt nur 18.000. Da fehlen 12.000.
Die Preise haben sie leider nicht mit reingeschrieben. As we had new ways to begin or expand upon your Disney Dreamlight Valley experience, we'll soon say goodbye to the Gold Edition, which comes... Stehen da Preise? Da stehen keine Preise. Siehst du, da haben wir 15.000 gekriegt. Da haben wir 5. Es kann ja sein, dass die mit dabei sind. Einen Moment. Das ist aber nicht so schlimm. Jetzt schauen wir uns das nochmal an. Ich möchte mir das nochmal in Ruhe anschauen. Das haben sie toll gemacht. Das ist wirklich ein Peggy Dry, das kann nicht sein, oder? Oh, schau dir mal das hier an. Also das schaut ja so schön aus. Guckt euch das mal an. Das ist so schön von den Farben her. Habe ich da, was für eine Auflösung habe ich denn drin? Wie willst du denn das bebauen? Das ist ja so schön, da willst du doch gar nichts machen. Das ist ja so schön hier. Ja, es ist aber, ich glaube, dass die Mondsteine bei Rift in Time mit drin sind. Weil man sieht die Mondsteine ja. Du bekommst die 15.000 und bekommst dann noch einmal zusätzlich die anderen mit dazu. Dann passt das. Weil, ja, anders geht's nicht. Das heißt, du hast dann 33.000 Mondsteine, das langt 2 Jahre. Also das erinnert mich ein bisschen an World of Warcraft, auch unglaublich schön. Mit Hörnchen. Oh Gott. Showcase. Cool. Hey Valley Villagers, welcome to the Disney Dreamlight Valley 2024 Showcase stream. I'm Rachel. And I'm Ryan. And we're both so excited to give you a behind the magic look at what's coming next for the game. So what do we have in store for you today? We're thrilled to introduce some of the amazing folks on the team, reflect on this incredible past year of free updates, and the Disney Dreamlight Valley, our Rift in Time expansion pass. We'll also look ahead at some of the exciting developments on the horizon. And make sure to tune in for the full stream as well. It'll be bursting with surprise reveals and exclusive teasers that you won't want to miss. Kicking things off, we're starting this celebration by reflecting on one of the best parts of Disney Dreamlight Valley, Das ist so toll. you, our community. And thank you for joining us today and living magically with us and alongside some of your favorite Disney and Pixar characters. Let's dive into how you've shaped this journey with the inclusion of community-driven features, some arriving a lot sooner than you might expect. Das ist Stitch. At this point, there isn't a corner of my own valley that isn't inspired in part by our fans' designs. But what I love is seeing their reactions to each update, exploring and relating to the stories that each new character brings. And just like last year, we've brought along some clips that show off our past year of updates, just as we see it through the community's eyes. Thank you. Oh, Trick and Treating. Heiße Jack Skellington, willkommen! Okay, hat's geklappt, wunderbar. Well, you see, I'm the president of the Oogie Boogie Fan Club. What? Ja, das war schön. Mike Klotzkowski. I love it. Der war schon toll. Look how cute she was. Disney, das ist the Daisy. Look at her. Wow.
Ja, das war das Camp. Da haben sie sich noch. Aber das ist eine echte Steigerung, ne? Das muss man tatsächlich sagen. Also das, was sie jetzt bringen, ist ja nochmal eine Steigerung. Nobody said that I have to break them with hands. Ja, das wusste keiner. Das ist Tiana. Oh my god. Siehst du, da stehen hier oben die Tische und da steht ein Tisch und da steht ein Tisch. Und die haben gefragt, wie viele Tische gibt es. Und ich habe natürlich gedacht, die meinen nur die Tische hier vorne. 1, 2, 3, 4, 5. Todd, bist du noch da? Genau. Das sind diese 5 Tische. Und dann gibt es aber an der Seite auch nochmal Tische. Und ich weiß nicht, ob es oben noch Tische gibt. Und deswegen waren das, glaube ich, 18. Oh my gosh. Oh ja, das war toll. Hier, das Kapibara. Hier, gut gemacht. Ja, das war innen drin. Das war in der Höhle, ne? Das war mit Jafar. Oh my god. Das ist Oswald. Ja. Hier, Oswald. Dr. Gluon. Look at us fly. Yes, sir. Das war hier das Rift in Time. Das war das, wo wir die Falle hier geschafft haben, wo wir die Falle aufgelöst haben, wo wir nur auflösen konnten mit Hilfe der anderen Charaktere, um wieder in unser Land reinzukommen, unser Disney Dreamlight Valley um Jafar dann zu besiegen. I think we have a code 2319. A code 23? Oh. That's the first redemption code we have to share with everyone watching the stream. Add some celebratory style to your avatar by redeeming the code on screen for a pair of... Okay, Disney Dreamlight Valley Socks 2024. Gibt's Socken. Dreamlight thigh-high socks and Dreamlight crew socks. Redeem Code. To wear in-game. Use these steps to redeem the code and be sure to tune into the full stream for additional code reveals. Das haben sie immer beibehalten. Das haben sie von Anfang an schon immer gemacht. Früher gab es mal sehr viele Codes. Das war, hier nochmal reingucken, ja. Ja, natürlich. Das war hier Mulan, das ist sehr toll, das Trainingslager. Das ist Monster Inc. mit den Türen. Ja, da haben wir hier Mike Lotzkowski. Das war Famulan. Ja. Der Anzug war toll. Und die neue Werkbank auch und die Tapete, das war ja begeisterungsvoll hier. Das war Sully, Pumba, Timon. Dann hier, das war der Touch of Magic Laden von Daisy. Hi Schneestern, schön, dass du da bist. Wir gucken uns jetzt gerade noch mal an, was es Neues gibt. Das ist jetzt noch mal das alte hier. Das war Prinzessin Tiana, die Superköchin mit der tollen Küche. Das war A Rift in Time, was leider jetzt beendet worden ist, und mit Jafar. Valley, a Rift in Time expansion pass. As always, if you have a suggestion or feedback for the game, don't hesitate to let us know on one of our social media accounts or by joining our... Uns geht's gut, wir sind sehr begeistert. Vor allem die kleinen Drachen waren schön. Another community manager, Courtney, and our game manager, Guillaume, to give you all the deets on our upcoming free update and maybe some of those aforementioned quality of life improvements that you can expect coming to your valleys very soon. Das ist... Was ist das? Das ist nicht das Schloss. Nee, das ist was anderes. Also bekommen wir das ist nochmal ein Schloss. Das schaut ja unglaublich schön aus hier. Das ist ja der Hammer. Thanks for joining me today to take a deep dive into the next free content update coming to the Valley. Dankeschön. Hello. Thanks for having us. So last year around this time, we revealed Jack Skellington and the Pumpkin King Returns Ja. update. As you like guessed from our last from our roadmap. last roadmap, Sally from Disney Tim Burton. Das ist also jetzt Sally.
Ich gehe ein bisschen Musik hören. Ja, Dankeschön. Dankeschön. Hatte halt gestern Blinddarm-OP, mir geht's etwas besser. Schön, gut gemacht, Schneesternchen. Ich hoffe, es geht dir gut. Aber die Operation selber scheint ja ziemlich schnell gegangen zu sein. Ich glaube, dass die Schmerzen dann eher von dem Schnitt kommen, weil die müssen ja da einen Schnitt machen, um den Blinddarm rauszuholen, dass das vielleicht sogar der größere Schmerz ist, wie jetzt den Blinddarm selbst zu entfernen. Ich wünsche dir alles Gute, dass es dir gut geht. Aber du bist daheim, ne? Bist du daheim? Wie lange bist du denn krankgeschrieben? Eine Woche? Schreib mal rein, würde mich interessieren. Das ist also Sally. Ich finde das sehr, sehr gruselig, wie sie sich den Arm da annäht. Eine Woche krankgeschrieben und danach wieder voll arbeiten? Das kann ich mir fast nicht vorstellen. Ist das, wie groß ist denn die Schnittwunde? Kannst du das sagen, wie viel Zentimeter die da aufgemacht haben? Du bist im Krankenhaus. Also darf man da nicht nach Hause gehen? Oh. Eine Woche Krankenhaus und dann wahrscheinlich nochmal, naja, bei der Wunde 2 Wochen nochmal, ne? 2 Wochen nochmal daheim, oder? Und dann zur Nachuntersuchung. After hunting for dolls and experimenting on night shards with the Jack, what can we expect from Oder? Sally? Darfst du nichts Schweres heben wahrscheinlich. Ich wünsche dir auf jeden Fall alles Gute. 2 Wochen. 2 Wochen im Krankenhaus? Das ist aber extrem lang. Wow. These adventures in the valley. Well, having lost her way outside the valley, players will team up with Jack to make sense of Sally's creepy crawly messenger. Ich kann das mal ein bisschen langsamer machen. Die sprechen mir ein bisschen zu schnell. As they craft a plan to reunite with her. Then as Sally gets comfortable in the valley, you'll help her set up a macabre date night. Embrace the art of quilting. Das habe ich mir schon gedacht. Sobald sie reinkommt, wird ein bisschen eine Ordnung reinkommen. Es werden schöne Sachen reinkommen. Alles wird sauberer sein. Alles wird nicht so gruselig sein. Er ist halt doch, wenn er alleine ist, dann ist er halt voll gruselig. Aber wenn jetzt Sally reinkommt, kommt halt eine Frau rein und dann ist alles ein bisschen heimeliger und schöner und aufgeräumter und alles hat ein bisschen Sinn und Verstand. Macabre date night, embrace the art of quilting. Macabre date night. And puzzle out the latest premonition, among other things. So as far as Sally's friendship rewards go. Ja, natürlich, wir haben ja dann den Friendship Quest mit Sally. What can players expect? Well, inspired by our sense of style, you can expect tons of patterns across clothing items and furniture. Oh. Items and Ich bin jetzt nicht so der Fan, aber das ist natürlich, das wäre es natürlich gewesen. Mir ist langweilig im Krankenhaus. Ja, aber du musst die Ruhe bewahren, Schneesternchen. Weil, weißt du, es darf sich nichts entzünden. Deswegen schön. Kriegst du Antibiotika? Das würde mich auch noch interessieren. Schau mal bitte rein. Bekommt man da Antibiotika? Und ich bin traurig, dass ich nicht so... Du musst doch nicht traurig sein. Sei froh, dass du im Krankenhaus bist, dass sie dir helfen. Was nützt dir das, daheim zu sein, wenn dir keiner helfen kann? Im Krankenhaus kann man dir helfen. Aber ich weiß, was du meinst. Also das ist so schön. Das wäre zu Halloween toll gewesen. Furniture. From striped socks to a bed featuring Sally's iconic patchwork aesthetic. Bed featuring Sally's iconic patchwork aesthetic. This reward just screams Sally. Now, it wouldn't be a Disney Dreamlight Valley update without a new star path. What can we expect from the theme this time around? Well, this winter we'll be embracing the ethereal side. The ethereal sides of the season. Ethereal sides of the season. Kann ich leider nicht übersetzen. Guckt euch das hier an. Also das ist genau das, was ich jetzt brauche, damit ich dann die eisigen Höhen hier entsprechend umbauen kann. Das schaut sehr schön. Ich weiß nicht, wie das heißt. Eine Hütte, eine Laubhütte oder wie man das nennt. Das schaut so cool aus. Dann haben wir hier einen neuen Mantel. Die Hose weiß ich nicht.
Ich habe eine Infusion. Okay. Warum ist das immer so? Ist das Standard? Schreib mal rein, ob das Standard ist. Einen Katheter, ist das Standard? Ich kenne mich da nicht so aus. Das scheint, ich weiß nicht, das ist keine Werkbank, das ist ein Tisch. Was ist das hier? Das ist neu. Okay. Links. Your own personal fairy tale with Isidore furniture and bring a sense of whimsy to your Dreamsnap submissions. Ich kann das, vielleicht mache ich den Ton aus. Well, there's never been a better time to join the Valley, especially now, as I know the team's been cooking up something particular. Ich muss tatsächlich sagen, wer jetzt neu anfängt, hat es schwer. Weil die werden alle versuchen, das alles nachzuholen und denen fehlt ein bisschen die Ruhe. Ich würde jeden, der jetzt komplett neu anfängt, wirklich empfehlen, das langsam zu machen. Man darf nicht aufstehen. Oh, okay. Ach du meine Güte. Particularly special with this update. Isn't that right, Guillaume? That's right. Ja, dann, und wie lange musst du dann wie lange darfst du nicht aufstehen? Eine Woche? As part of the So Delightful Update, we're introducing a feature called Floating Island. So, jetzt schauen wir mal. Du bekommst also tatsächlich, an was erinnert mich das? Du bekommst also ein Biom komplett grün und kannst dann selber die Straßen verlegen. Also alles eine Woche. Okay. Eine Woche. Naja, da muss man durch. Da muss man durch. Und dann wird's besser. Und nur Suppe essen. Ja, Suppe. Naja, das geht vorbei. Sei froh, dass das so ist, dass man dir helfen kann. Und nach ein paar Wochen ist das alles wieder Vergangenheit. Suppe essen. Es ist wenigstens eine schöne Gemüsesuppe. Gemüsesuppe. These act as additional spaces parallel to the valley, where players can decorate and let their creativity. Wow. Das heißt, du kannst alles von Anfang an hier. We're introducing a feature called floating islands. These act as additional spaces parallel to the valley, where players can decorate and let their creativity run free. So you could almost tut aber weh im Bauch, das glaube ich, dass das weh tut. Ich war auch mal auf Blutspenden. Ich habe dann Plasmaspenden aufgehört, weil mir das auch immer so weh getan hat. Ja, das tut mir leid. Da wünsche ich dir alles Gute, dass das nicht so weh tut. Think of these as extensions of the current biomes. Exactly. Each biome in the valley will have a floating island. Jedes Biom in Disney Dreamlight Valley will have a floating island counterpart. Also jedes Biom bekommt jetzt ein Gegenstück, wo du das alles nochmal komplett selbst aufbauen kannst. Counterpart, retaining the same theme and ambience, but it will start as a clean slate. Same theme and ambience, but it will start as a clean slate. We plan to roll this out over time. We'll kick things off with 4 floating islands in the of which 4 floating island. Warte mal. Wir machen mal hier den Ton aus. We plan to roll this out over time and we will kick things off with 4 floating islands in the Sea Delightful Update. Floating Island, Valley, Eternity Island, Realms. Oh. Hier nochmal neu. Okay, Floating Islands ist sozusagen das Gegenstück. Das Valley ist dann das, was wir haben. Eternity Isle, Floating Island, the Plaza Island, in the valley, the Forest Island, the Sunlit. Full update. Like biomes in the valley, they will be purchasable with Dreamlight. Frozen. Das heißt, wir kriegen erstmal 4 Stück, die wir bauen können.
Das Plaza, das ist der Hauptplatz. Biomes in the valley. Forest Island. Forest Island, das müsste wie heißt das? Hier Forest of Whaler. Wald der, weiß ich nicht mehr. Sunlit Island ist das schillernde. And even better, each floating island. Are you sure you want to buy? Das muss man kaufen. Oh. 15.000. Naja, das geht. Man muss ja auch nicht alle 4 gleichzeitig freischalten. Ah, okay. Purchase Confirmation. Das heißt, man kann die nach und nach kaufen. 15.000 Dreamlight ist jetzt nicht die Welt. Das ist wie damals, wo man halt die einzelnen Biome freigeschalten hat, muss man nochmal ein bisschen Dreamlight kaufen. Aber das ist günstig, das geht. Und wie gesagt, man muss ja nicht alle 4 gleichzeitig freischalten. Wald des Vertrauens, das Plaza, Sunlit Island ist schillernde, wie heißt es? Nicht schillernder Strand. Und Frosted Island, das ist die eisigen Höhen. Objects limit independent from those in the valley, making them perfect for exploring. Making them perfect for exploring your creativity. Oh, guckt euch das hier an. Okay, ja, okay. How far you can go with your decorating skills. We've also seen how driven our community is to connect, so it's equally important to use to ensure that this creativity could be shared. to us to ensure that this creativity could be shared. So yes, you will be able to travel to floating islands during that. Okay, man kann auch die Freunde mitnehmen auf diese neuen Floating Islands, also ja, wo man halt komplett ein Biom eigenständig bearbeiten kann. How big are these spaces? From a scale perspective. From a scale perspective, our intention is for each of these. Our intention is for each of these floating islands to feel comparable in size to their valley counterparts. Schade. Das heißt, die Floating Islands sind nicht größer. Ich will nach Hause. No, Schneestern! Du bist doch jetzt bei uns. Zu Hause. Naja, da musst du durch. Das nützt dir jetzt nichts. Na, das nützt dir jetzt nichts. Jetzt musst du da halt. Du bist doch in guten Händen, ne? Du bist ja jetzt in guten Händen. Was willst du denn daheim? Da kann man dir dann im Notfall nicht helfen. Das geht vorbei. Jetzt kannst du gemeinsam mit uns das anschauen. Wie schaust denn du das an? Über das Smartphone oder über ein Tablet? Wie schaust denn du das gerade an? To feel comparable in size. Floating Island to feel comparable in size to their value counterparts. Das heißt, wir kriegen das gleiche Value. Ja, das ist hier das, wie heißt die schillernde Ebene? Wie heißt denn das? Die sonnige Ebene, genau. Their value counterparts. Once you have taken out immovable features. Once you have taken out. Und wir haben alle nicht bewegliche Dinge rausgenommen. Ultimately, the goal Übers Handy, okay. Ultimately, the goal is to offer ample space to create. For ample space to create without them feeling overwhelming. We will have more to share about the exact size of the floating islands a little closer to launch. A little closer to launch. Ja, es ist schwierig, wenn sie jetzt die Floating Island größer gemacht hätten. Das wäre vielleicht doof gewesen. And any furniture, decorations or houses you've collected as well. Ist da was Neues dabei? Kürbis? As villagers you've will be Jag. accessible on these islands. And you won't have to worry about tidying up. Instead, the focus will be on empowering you with the creativity-focused options you've come to love. We have one more piece of big news to share regarding a feature update. Oh, in addition to floating islands? Yes. We're improving upon how our players can decorate in a huge way. Our players can decorate in a huge way. Currently, items rotation is locked to the 4 cardinal directions. Die Häuser hat man die Häuser vorher nicht in die 4 Windrichtungen, also Nord, Süd, Ost und West drehen können? War das vorher nicht möglich? Is locked to the 4 cardinal directions. We've been impressed with our community's creative drive. And has inspired us to add even greater control when placing.
to add even greater control when placing items. Das sind so Vierteldrehungen. Das schaut ja, das kannst ja. Ja, aber weißt du, das Problem ist ja, das Problem war ja immer die Größe des Bioms. Naja, gut, wir haben jetzt Floating Island. Da können wir das alles noch. Wir haben sozusagen eine doppelte Fläche jetzt. 16 Punkte, Rotationspunkte haben wir jetzt. And this feature won't just apply to furniture. You'll be. And the feature increasing to 16 points of rotation. And this feature will not just apply to furniture. Und dieses Feature bezieht sich nicht nur auf won't just apply to furniture. Möbel. You will be able to more freely rotate buildings, landscaping items. Freely rotate buildings, landscaping items, Ah, die Bäume kann man jetzt dann auch in 16 Varianten drehen? Echt jetzt? resources like flowers. Die Flowers, resources like flowers and even dropped items like prepared dishes. And even dropped items like prepared dishes. Tatsächlich, ja. Our plan is to continue building upon this feature over time. Our plan is to continue building upon this feature over time. Sie werden das weiter verbessern, das ist klar. Including extending the support to fences and paths. Support to fences and paths. When will players be able to get their hands on these features in the rest of the update? We are excited to share that. Oh. Also Sally ist halt für mich sehr, ja, Sally ist halt so eine, ja, ich brauche da keine Bilder machen, das wird dann alles veröffentlicht in den nächsten Tagen. So delightful update will be really So delightful. Was heißt so delightful? Weiß es jemand? Delightful. Will be released free for all players am 4. Dezember. Oh, 4. Dezember 2024 frei. Das ist super. Das bedeutet, wir bekommen erstmal die freien Updates, das freie Update am 4. Dezember, weil ich habe ganz ehrlich, ich habe ein bisschen Angst gehabt, weil ich habe keine 40 € momentan und ich weiß nicht, wie es nächstes Monat ausschaut. Das heißt, wir werden erstmal das freie Update mit Sally bekommen. Okay. Das ist toll. is free for all players on December 4th. Available December the 4th. Okay, super. I feel like there was one more thing you wanted to unveil. Looking ahead to next year, we're excited to share the free content roadmap. So, jetzt müssen wir gucken. The early 2025 explore a new world and reveal on a magical adventure. Was glaubt ihr, was das ist? Ich habe erst gedacht, das ist ein Hut. Ich habe gedacht, das ist Aladdin. Was meint ihr? Ist das Aladdin? Das könnte die Spange sein von, wie heißt die Freundin von Aladdin? Namen vergessen. Und das hier, the Free Content Roadmap for the first half of 2025. Jasmin, ja natürlich. Das heißt Early 2025 kommt dann hier auf jeden Fall rein. Ah, ich liebe das. Also Aladdin, das ist das, was ich mir so wünsche. Und im Spring, das ist dann so 4, 5, 6 Wochen später, kommt dann schon Step into a land of wonder and meet new friends along the way. Das ist dann die Grinsekatze. Okay, cool. Sommer 2025 war dann erst das Geheimnis des Schädelfelsens gelöst. Solve an ancient mystery and discover who is waiting inside Skull Rock. Jasmin, ja, ich bin sehr, das mag ich. Ich muss tatsächlich sagen, ich habe mir das jetzt ein bisschen schlimmer vorgestellt mit diesen, wie heißt der Gott wieder? Ich kann mir den Namen nicht merken. Wie heißt der Todesgott da, wo jetzt reinkommt? Und ja, Maleficent kommt ja erst später rein. Und da habe ich ein bisschen Angst gehabt. Aber das hier, das ist wieder so richtig schön zum Träumen und mit Magie und so weiter. Mit Jasmin hier.
Und das wird ja dann auch interessant. Das wird ein bisschen crazier werden hier mit Grinsekatze. Und das hier wird dann noch einmal Ancient Mystery. Das geht's dann weiter. Da werden wir dann das bekommen, was wir damals mit dem größten Magier aller Zeiten mit was ist denn los? Mir fällt nichts mehr ein. For the first half of 2025. In the first 3 updates of early next year, we're excited to bring some beloved characters to the valley. There are 2 I know have been among the top in community requests, and it's safe to say I'm right there with them. And this is just a first look at what we have in store. With such a rich history of Disney and Pixar stories to draw from, there are so many exciting characters yet to come. I've been tidying myself over by hosting tea parties in the valley, so I can't wait until we can share what the team's got in the cards for that spring. Das wird schön, das gefällt mir. Aber bis in den Sommer, das sind halt nochmal 6 Monate, ne? Das ist die Story, die Merlin damals angetackert hat. Und dann haben wir alle gedacht, da kommt jetzt bald eine Lösung. Aber dass sich das nochmal fast ein Jahr hinzieht, das war dann interessant. Alice im Wunderland, okay. Alice im Wunderland, das wird toll. Und das hier mit Jasmin und Update. How about you, Ryan? I'm excited to see what Secret Skull Rock might hold. After all, I know this has been a hot topic among the community, but most importantly, I can't wait to see what all of our players are most excited about. But with that, I really appreciate you both taking the time to chat today. Changing gears from free content updates, I think it's about time we visited a new land of mythical proportions. Mythical Proportions. Ich bin gleich wieder da. So, jetzt schauen wir hier nochmal weiter. Ist noch jemand da? Wer ist noch da? Gucken wir mal schnell. 2 Leute sind noch da. 4 Leute. Schön, dass ihr da seid. Dankeschön. Ja, gucken wir mal weiter. Das ist also das Biom von The Beauty and the Beast. Das ist, kann man nicht sagen, ne? Also es ist kein Bell-Biom, sondern das ist so eine Mischung. Sehr schöne Farben, riesige Gebäude, die Bäume alle einheitlich. Dann haben wir hier das Storybook Vale. Ja, Storybook Vale, genau. Das ist ja toll. Dann haben wir hier eine neue Ressource. Das schaut aus, was ist das? Ist das so, das ist nicht Blut, oder? Nee, das ist lila. Lately life here hasn't been so happily ever after. Das schaut gruselig aus. Tinte. Meinst du, dass das Tinte ist? Das ist eine gute Frage, ne? Naja, Blut werden sie nicht nehmen. Das wäre ja, das gibt ja auch Länder wie China, da wäre das verboten. Da darfst du kein Blut oder Knochen zeigen. Also kann das schon mal kein Blut sein. Tinte könnte hinhauen, ne? Lila Tinte? Vielleicht, oder ist es flüssige... Ist das flüssig? Bewegt sich das? Ja. Vielleicht sind es flüssige Nachtdornen. But it wasn't always like this. Once upon a time, the storybook Vale was a land made up of legendary stories.
where myths and fairy tales Wie heißt jetzt der junge Mann wieder? Merida. sprang to life. Until one day, powerful villains. Das ist er also. Ja, die ist gut gelungen. Die ist gut gelungen. Das muss man tatsächlich... Flynn, ja, Flynn heißt der. Dankeschön, Neptun. Das, was du alles weißt, das ist ja toll. Ich muss sagen, es ist gut gelungen. Es ist gut gelungen. Ich mach das hier mal. Ach, das kann man nicht rausnehmen. Das ist automatisch drin. Das ist gut gelungen. Aber der schaut ja total gruselig aus. Alter, vor dem hätte ich ja Angst. Der hat ja den Mund vom Joker, aber die Zähne sind ja furchtbar. Sascha ist wahrscheinlich nicht da. Dimitri, ich glaube, Sascha kommt da. Naja, morgen spielen wir ja, ne? Morgen 13 Uhr. 13 Uhr. Weißt ja, ne? 13 Uhr morgen. Ich schreib's mal hier rein. Morgen ab 13 Uhr Roblox mit Dimitri und Sascha und allen anderen. Ich mach mal. But their wicked nature didn't keep them friendly for long. Also das sind wirkliche Bösewichte. Ich muss aber tatsächlich sagen, dass die Darstellung von Hades gelungen ist. Aha, aus diesem Buch kommen die entsprechenden Seiten raus. Okay, und die müssen wir dann später wieder einfangen. Explore this magical world floating in the sky. Guckt euch das mal an. Ist das Valley? Discover an ancient artifact. Das schaut ja toll aus. Capture treasures, tales that have taken on a life of their own. Das ist ja schön. Der Vogel ist ja so süß. Oh, guck mal die Kröte. Eine Blume, ein Vogel, ein kleiner... Origami, ja, Origami. Also ich sag's, also Gameloft kann Valleys konzipieren. Was sie nicht so gut können, das ist dann das mit den ganzen Bugs. Dass diese Bugs teilweise monatelang nicht rausgemacht werden. Das können sie nicht so gut. Aber das Umsetzen von magischen, von kreativen Biomen und also dieses Umsetzen auch von diesen zum Beispiel Origami hier das muss man ja erstmal können, das muss ja irgendwie erstmal umgesetzt werden. Auch der Frosch hier sehr schön.